Die Broadcom-Aktie hat gestern Quartalszahlen vorgelegt und ist aufgrund des Ausblicks 10% im Kurs gefallen. Und wir wollen uns heute mal ein bisschen anschauen, wo die Gründe dafür liegen und wie Broadcom aktuell langfristig einzuordnen ist. Herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Wir starten jetzt hier direkt. Broadcom, global führender Halbleiter- und Infrastrukturtechnologiewert, haben eine breite Palette von Produkten und Dienstleistungen und darunter Halbleiterlösungen, aber auch Softwarelösungen, ja, Automotive Solutions, Financial Service Solutions, Data Center ist man breit aufgestellt, also Infrastructure im Allgemeinen, und hat da wirklich viele auch hardwarelastige Themen, in denen man wirklich unabdingbar ist in den eigenen Märkten. Und ich habe jetzt hier erst erstes Mal so einen kleinen Überblick mit dabei, nämlich die Company Presentation. Wir hatten im Fiscal Year 2023 ein Net Revenue von 35 Milliarden US-Dollar, also wirklich schon sehr, sehr großes Unternehmen. Und man hat hier ein Portfolio von 21.000 Patenten und ist da wirklich absolut führend in dem Bereich. Man hat auch immer in der Vergangenheit sehr, sehr viele Übernahmen getätigt. Sieht man mal hier schön einen Überblick. Und jetzt eben zuletzt im Jahre 2023 die wirklich große und wichtige Übernahme von VMware, mit der man sich jetzt nochmal deutlich stärker im Softwarebereich hat aufstellen können. Hier mal die Aufteilung der Segmente. Einerseits die Semiconductor Solutions, da ist sowas wie drin wie Netzwerk, also Networking, dann die ganze Servereinrichtung, Breitband, Wireless, und dann haben wir die Infrastructure Software, das ist dann auch Cybersecurity nicht zuletzt, Storage Area Network, also alles was Speicherlösungen angeht, und Cloud ist damit drinnen, also auch ein wichtiger Bereich, der natürlich dann auch hochmargig ist. Und hier sieht man jetzt mal so einen kleinen Überblick über die einzelnen Abteilungen. Also hier einmal Networking, da geht es dann praktisch um alles, wo eine Konnektivität nötig ist zwischen einzelnen physischen Bestandteilen, also Switching, Routing, Physical Layer, einzelne Bauteile wie Ethernet, NIC, und die sind natürlich dann auch sehr, sehr wichtig für Service Provider und eben große Firmen, beziehungsweise im Einsatz von Datencentern. Bei Server Storage Connectivity haben wir natürlich On-Premise und Cloud, auch hier RAID Adapter, Fiber Channel, SAN Fabric, also alles wirklich unabdingbar bei einem Bau von solchen Datencentern. Also da war ich auch schon selber tatsächlich in Berührung mit Produkten von Broadcom. Dann Breitband, End-to-End Solutions, auch hier ganz viele Produkte, die Broadcom hier selbst in diesem Markt liefert. Und nicht zuletzt natürlich IoT, Internet of Things, natürlich alles, was mit Wireless und Mobile Devices zu tun hat, ist auch ein starker Wachstumsmarkt. Auch hier ist Broadcom wirklich extrem breit mit drinnen, und nicht zuletzt auch im Industrial-Bereich mit Automation und erneuerbarer Energie und im Automotive-Bereich, also auch hier was Robotik und so weiter angeht, und Fiber Channel und Optical Isolation, da ist Broadcom auf jeden Fall mit dabei. Bei der Software Enterprise Class Solutions, also wir haben jetzt nicht nur hier einen reinen Hardware-Play, sondern wir haben sowas auch wie Endpoint Security, wo dann einzelne Rechner überwacht werden. Wir haben Cyber Security mit dabei, wir haben die Cloud Infrastructure, wir haben Identitäts- und Zugriffsmanagement mit drinnen und auch eine E-Mail Security. Also da ist man auch so ein bisschen mit drinnen in diesem Cyber Security Bereich und auch mit in der Cloud. Ja, VMware Hybrid Cloud Portfolio, das war jetzt eben die letzte Übernahme, und da ist natürlich jetzt hier nochmal deutlich mehr an Software dazugekommen, also sowas wie die VMware Cloud Foundation, vSphere, auch wichtig für die Virtualisierung natürlich. Also da ist man jetzt auch wirklich deutlich besser aufgestellt wie vor der Übernahme und war für mich damals als Investment Case auch ein sehr, sehr wichtiger Bestandteil. Wenn wir uns die Annual Financial Data anschauen, sehen wir, dass wir eine extrem gute Entwicklung hatten in den letzten Jahren. Sowohl beim Net Revenue als auch vor allem beim EBITDA bzw. dem Free Cashflow. Also jedes Jahr wirklich eine schöne Steigerung. Also eine brutale Entwicklung, muss man einfach sagen, bei Broadcom. Das sieht man aber natürlich auch im Kurs. Und im gleichen Zeitraum wurde die Dividende wirklich schön gesteigert. Wir hatten hier einen Dividendensteigerungs-CAGR von 35% seit 2011, also seit 2016. Also das ist wirklich schon ein sehr, sehr starker Wachstumswert, auch was die Dividende betrifft.
Das meiste davon kann man dem CEO auf jeden Fall danken, Hock Tan, der ist der CEO von Broadcom. Ja, jetzt hat Broadcom die letzten Quartalszahlen vorgelegt, hier zum abgelaufenen Quartal in 2024, dem Q3. Und die guckt man uns jetzt an. Man hat einen Umsatz von 13 Millionen, also hier US-Dollar, fürs dritte Quartal vorgelegt. Und das ist jetzt 47% höher wie im Vergleich des Vorjahres, also des Quartals im vorherigen Jahr. Also schon ein hohes Wachstum jetzt hier, 47%. Und ja, bei diesen 13.000 Millionen ist natürlich schon ein guter Wert, den man jetzt hier nochmal oben drauf hat packen können. Davon sind jetzt 63% des EBITDA und davon war es jetzt hier, also was die Guidance anbelangt, für das nächste Quartal hat man jetzt hier im Vergleich zum Vorquartal in 2023 gesagt, dass das eine Steigerung von 51% zur Folge haben wird, also für das nächste Quartal praktisch dann. Und davon, also von diesem ganzen nächsten Quartal, erwarten sie jetzt für 2024, also als Projektion, den AI-Umsatz, den sie machen werden, dass der ungefähr bei 12 Milliarden US-Dollar liegen soll. Und in erster Linie soll der eben durch das Ethernet-Networking dazukommen und eben aufgrund der ganzen AI-Data Centers. Also da sehen wir wirklich 12 Milliarden Dollar, die an Umsatz aus dem AI-Sektor direkt hier zu Broadcom fließen sollen. Ja, wie waren die Zahlen? Die Zahlen waren eigentlich wirklich gut. Also es war 1A, kann man eigentlich nichts sagen. Die Third Quarter Financial Highlights, also wir hatten hier vom Vorquartal zu diesem Quartal im Jahre 2023 auf 24, hatten jetzt sogar nochmal einen leichten Anstieg beim Free Cashflow von 4,2%. Also da haben wir eine deutlich niedrigere Steigung drinnen, wie es beim Revenue und beim EBITDA ist. Habe ich mal vorhin schon gehört. Und jetzt ist aber natürlich immer wichtig, was der Ausblick sagt. Und der Ausblick ist für 2024, das vierte Quartal folgendermaßen. Man hat jetzt hier nach 14 Milliarden US-Dollar geguidet. Das wäre praktisch hier nochmal um 7,7% eine Steigerung zum diesem Quartal, also zum Q3 24, wäre es zum nächsten Quartal nochmal eine Steigerung um 7,7%. Also wir sind auf jeden Fall weiter am Wachsen und auch beim EBITDA soll es weitergehen mit dem Wachstum und da soll das Adjusted EBITDA um 9% wachsen. Also wir sind weiterhin auf Wachstumspfad, es schwächt sich definitiv ab. Es wird langsamer das Wachstum und wir kommen da so ein bisschen in die Normalität rein, kann man schon fast sagen. Und ja, der Hype, der scheint auch so ein bisschen jetzt weg zu sein, schön langsam. Muss man natürlich abwarten, wie jetzt die Situation sich weiterentwickelt. Ich bin auf jeden Fall von den Zahlen eigentlich beeindruckt. Die fand ich ziemlich gut. Natürlich hat der Ausblick schon ein bisschen auch enttäuscht, weil die Erwartungen einfach so hoch waren. Und deswegen sind wir jetzt hier auch minus 10,8% gefallen. Wir schauen uns da jetzt noch die ganze charttechnische Situation und so weiter an. Wir sind ja auch relativ hoch bewertet mittlerweile. Da guckt man aber jetzt dann ganz genau drauf. Also als erstes nochmal zur Dividende. Wirklich so eine schöne Steigerung bei dem Unternehmen hat natürlich auch bei meinem Invest damals eine wichtige Rolle gespielt. Wir haben im Moment nur noch eine Dividendenrendite von 1,5%. In den letzten 10 Jahren hatten wir 2,5% und Payout Ratio ist relativ gesund, 66%. Kontinuität 10 Jahre und im Schnitt der letzten 5 Jahre konnte hier 14,7% die Dividende erhöht werden. Ja, die Analysten, die jetzt hier die Kursziele ausrufen, die sind sehr überzeugt von Broadcom und sagen, ja, jetzt zu 83% ist Broadcom ein Kauf. Auch interessant zu sehen, wenn wir mal anschauen, ob Broadcom hier es geschafft hat, den Nasdaq outzuperformen in den letzten 6 Jahren, müssen wir sagen, ja, deutlich. Also vor allem jetzt hier seit 2022 konnte Broadcom Nasdaq und S&P 500 wirklich deutlich hinter sich lassen, was natürlich auch eigentlich sehr, sehr schön zu sehen ist. Von dem her auch für mich eben damals sehr, sehr interessant gewesen. Ich habe hier um so das Halbjahr 2022 bin ich damals eingestiegen, keine Anlageberatung an der Stelle. Und da seitdem hat sich das Unternehmen wirklich hervorragend entwickelt. Und ich werde aber auch keine Aktien mehr nachkaufen aktuell, werde aber auch kein Stück aus der Hand geben. Schauen wir mal in den Qualitätscheck. Hier haben wir einen Score von 11 von 15 Punkten. Ja, gutes Umsatzwachstum natürlich, Earnings per Share Wachstum etwas niedriger.
Also man ist noch nicht so auf dem Weg, dass man da ganz viel Profitabilität einfach rausziehen kann. Bei der Finanzverschuldung gibt es noch einen Punkt Abzug, die natürlich jetzt auch deutlich angestiegen ist wegen der Übernahme von VMware. Die soll aber auch wieder in Zukunft abgebaut werden. Hier bei dem Wertungssegment tatsächlich hochqualitativ, relativ sicher und hohes Wachstum. Die Dividende spielt jetzt nicht mehr so eine ganz große Rolle, wie das früher mal der Fall war. Bei der Fair Value zum Gewinn sehen wir, dass Broadcom wirklich deutlich überbewertet ist. Da wird sich aber, wenn wir jetzt hier 2024 abschließen, das KGV auch wieder senken, wenn man dann die ganzen letzten 4 Quartale, die jetzt eben mit dem starken Wachstum waren, eingepreist haben. Und grundsätzlich ist es auch das Earnings per Share Wachstum und das Umsatzwachstum wirklich immer noch so stark, obwohl das Unternehmen ein wirklich riesiges Unternehmen ist mit fast 1 Trillion US-Dollar Marktkapitalisierung. Und auch beim Piotros GF-Score haben wir hier einen 8 von 9 Punkten Score, also auch hier wirklich eine gute Bewertung. Dividendenadel 4 von 4 Punkte, also da ist Broadcom wirklich, ja, was hier die Punktzahl angeht, am Abräumen. Jetzt schauen wir mal auf die aktuelle Charttechnik von Broadcom und wir hatten jetzt hier diesen starken Absturz. Auch generell die Wochenkerze sieht wirklich weniger schön aus und können aber sagen, es ist hier alles noch im Rahmen. Also solange wir nicht hier unter die 120 US-Dollar fallen, sind wir im Wochentrend immer noch aufwärts. Im Tagestrend sind wir sogar auch aufwärts im Moment, weil wir hier den Bruch schon hatten. Und wenn wir uns hier stabilisieren würden und möglichst schnell die Gap, die jetzt hier oben aufgerissen wurde, schließen, dann halte ich es tatsächlich auch für wahrscheinlicher, dass wir jetzt neue All-Time-Highs sehen. Und solange wir eben nicht unter diese genannten 120 US-Dollar fallen, ist da noch alles im Rahmen. Langfristig, klar, da muss man aber davon ausgehen, wenn wir auf Monatsbasis uns das hier anschauen, sind wir jetzt hier schon ganz lange eben in diesem Trendkanal drinnen, der hier läuft. Und wenn wir den unten nach unten verlassen, dann wird es eben Zeit mal wieder hier für so eine langfristige Korrektur, wie es jetzt hier der Fall war, von 2021 bis 2022. Oder hier unten mal eine Seitwärtsphase oder hier mal so eine Seitwärtsphase, da ist nochmal eine Seitwärtsphase. Also für mich ist es durchaus wahrscheinlich, dass wir jetzt hier einiges an Bewertung abbauen, uns vielleicht Richtung 100 US-Dollar bewegen und mal eine kleinere Korrektur hier reinbasteln. Oder wir laufen jetzt eben über mit einer Korrektur über Zeit, lange seitwärts und entwickeln uns einfach dann weiter nach oben. Auf jeden Fall durchaus möglich und stört mich aber überhaupt nicht in meinem Investment Case, weil der ist weiterhin intakt und ich bin weiterhin überzeugt von Broadcom, auch wenn wir jetzt schon so weit gelaufen sind und ich natürlich auch mehrere 100% jetzt vorne bin mit meiner Position. Ja, wir gucken jetzt hier nochmal so ein bisschen auf die finanziellen Daten, nur im Überblick für die letzten abgelaufenen Quartale. Was die Bewertung angeht, da sind wir natürlich deutlich höher jetzt geworden. Was die P-Ratio anbelangt, haben wir jetzt hier im Moment, sagt TradingView zumindest 133, stimmt nicht ganz. Aber die Historie, die spricht auf jeden Fall für sich. Dieses starke Umsatzwachstum, starke Net Margin Expansion. Wichtigster Markt ist China tatsächlich, danach Asia Pacific und Semiconductor Solutions macht den größeren Anteil der Umsatz aus. Wir haben im Moment eine Verschuldung von knapp 70 Milliarden US-Dollar und haben circa ja, so eine dreifache, vierfache Verschuldung zum Free Cashflow. Also ist für das Unternehmen relativ hoch eigentlich im Vergleich der letzten Jahre, aber liegt eben auch an dieser Übernahme von VMware. Das Umsatzwachstum generell ist wirklich immer positiv gewesen in den letzten Jahren, obwohl in diesem Semiconductor-Halbleitermarkt natürlich auch eine gewisse Zyklik immer mit drinnen ist. Und im gleichen Zeitraum konnte das Net Income auch stark gesteigert werden. Also da sieht alles wirklich gut aus, kann man sich überhaupt nicht beschweren. Was die Total Common Shares Outstanding angeht, da haben wir uns langfristig eigentlich immer rückläufig entwickelt, tatsächlich. Aber jetzt zuletzt konnten wir sehen, dass Broadcom hier wieder leicht die Aktienanzahl, die ausstehend ist, erhöht hat. Ja, warum macht man das? Ja, offensichtlich ist das Unternehmen jetzt deutlich höher bewertet, wie es damals noch war mit den Aktienrückkäufen. Deswegen finde ich es tatsächlich relativ sinnvoll, dass das Unternehmen jetzt eben neue Aktien ausgibt und hier das Kapital mitnimmt bei dieser hohen Bewertung. Also eigentlich relativ schlau. Und von dem her stört mich das jetzt in dem Moment weniger. Ja, Dividende wirklich gesund, gesunde Ausschüttung, da ist alles völlig in Ordnung. Was den Ausblick angeht und die Earnings, da sehen wir, dass es hier wirklich rasant weitergehen soll, das Wachstum. Man ist eben auch in diesen ganzen Megatrends so gut aufgestellt und steht da Nvidia natürlich schon ein bisschen in den Haupt-AI-Datacenter-Bereich nach. Aber man ist eben auch deutlich breiter aufgestellt, wie es bei Nvidia zum Beispiel der Fall ist.
und auch beim Umsatz, da soll weiter die Steigerung vorhanden sein. Von dem her für mich weiterhin absolut gutes Investment, ist meine größte Position in meinem Depot und wird wahrscheinlich auch erstmal so bleiben, außer wir machen hier eine deutlich größere Korrektur. Wenn wir hier eine Korrektur sehen und die über Zeit abgetragen wird, dann werden wir das natürlich auch sehen. Also für mich wird es dann für langfristig orientierte Käufe erst wieder spannend, so um die 30% Länge der Korrektur oder noch drüber hinaus bis 40%, dann wird es wieder spannend. Aber jetzt bleibe ich erstmal an der Seitenlinie, aber keine andere Beratung an der Stelle. Was haltet ihr davon Broadcom? Habt ihr die vielleicht selber im Depot? Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Abo da und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.